Liebe Freunde des Hemsbacher Volks- und Wanderlieder-Singens, wie Sie sicher gehört haben, ist unser Mitsänger Fritz Bümel leider von uns gegangen. Wir trauern mit seiner Frau, der Familie und allen Verwandten und Bekannten und haben die Lieder des folgenden Programms abgestimmt auf Fritz Bümel. Wir beginnen mit dem Badener Lied, welches er so gern gesungen hat und dem er auch eine weitere Folge bezugnehmend auf Hemsbach dazu gedichtet hat. Wir wünschen Ihnen für dieses Volks- und Wanderlinger-Singen viel Freude und in der Zukunft alles Gute. Auf Wiedersehen und auf Wiederhören. Das schönste Land in Deutschlands Land, das ist mein Barmerland. Es ist so herrlich anzuschauen und ruhig in Gottes Land. Drum grüß ich dich, mein Barmerland. Du redest, wer den deutschen Land, deutsche Herbst, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, ein Barmerland. Zu Haslach, Kippmann, Silberland, bei Freiburg, Westerei, im Schwarzwald schöne Mädchen, ein Barmer wird ich sein. Drum grüß ich dich, mein Barmerland. Du redest, wer den deutschen Land, deutsche Herbst, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, mein Barmerland. Zu Haslach ist die Resilie in Mannheim die Fabrik. In Haslach ist die Festung und das ist Baden-Württemberg. Drum grüß ich dich, mein Barmerland. Du redest, wer den deutschen Land, deutsche Herbst, wir schau, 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 mein Barmerland. Du redest, wer den deutschen Land, deutsche Herbst, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau, wir schau. Wir schau, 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 wir schau. Untertitelung des ZDF, 2020 Der Blümels Fritz ist nicht mehr da, nichts ist so, wie es war. Wir trauern mit der Familie den Verwandten und allen, die in ihm hatten, einen guten Bekannten. Er hat uns sehr schöne, hemsbecherische Gedichte gemacht und mit ihm haben wir herzlich darüber gelacht. Ein Mensch, ein begeisterter Sänger aus unserer Runde erlebte in den letzten Wochen seine letzte Stunde. Wir werden ihn, ihr sollt es wissen, immer sehr in unserer Gesellschaft vermissen. Er ist mit seinen Beiträgen, seinem Wesen immer ein Lichtblick beim Volksliedersingen gewesen. Er war ein sympathischer Mensch mit viel Humor, so stellt man sich einen liebenswerten Menschen auch vor. Die Hoffnung auf ein Wiedersehen stirbt bei Christen nicht. Du bist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Wir wissen, es gibt ein Wiedersehen, spätestens mit denen, die einmal auferstehen. Die Hoffnung ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Die Hoffnung ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Wahre Freundschaft soll nicht wanken, wenn sie gleich entfernt ist. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht. Er ist, Fritz, auf der Reise in Gottes Licht.